Und dann kam es eben in die Samstagabendsendung. Es gibt halt gewisse Spielregeln und die waren für mich einfach irgendwann nicht mehr ertragbar. Und es war einfach so, weil ich gesagt habe, ich kann da nicht mehr reingehen. Ich gehe kaputt darin. Natalie Pohl aus Marburg. Sie schwimmt und schwimmt und schwimmt. Hier Aufnahmen von der 28-Jährigen beim Schwimmen im Kaiwi-Kanal bei Hawaii. 44 Kilometer nichts als Wasser, ohne Pause, 10 Stunden in völliger Dunkelheit. Warum macht die Sportstudentin das? Das Schwimmen hat sie mit 5 begonnen. Es war gleich ihr Ding. Doch das ewige Bahnenziehen reichte ihr irgendwann nicht mehr aus. Sie wollte raus und länger schwimmen, viel länger. Was fasziniert sie am Extremschwimmen? Dass man eben wirklich, ich sag mal, mit dem Meer oder mit dem offenen Meer so komplett alleine ist oder auch so in diesem Urzustand, wo das Meer ja herkommt. Ich meine, wenn man jetzt in Urlaub an den Strand fährt, dann nimmt man das Meer ganz anders wahr, als wenn man da 15 Stunden durchschwimmt. Sie trainiert täglich, bis zu 7 Stunden. Schwimmen, Krafttraining. Vor 2 Jahren war sie im Ärmelkanal unterwegs, bei 18 Grad Wassertemperatur, den Elementen ausgesetzt. Ich bin da draußen ja komplett abhängig und wenn das Meer mir jetzt sagt, okay, ich gebe dir jetzt einen schwierigeren Tag, dann kann ich dagegen auch nichts machen. So, ich muss halt das annehmen, was mir gegeben wird. Bis zu 15 Stunden im kühlen Nass, kein Land in Sicht. Die Landschaft genießen? Eher schwierig. Was geht da einem durch den Kopf in dieser nassen Einöde? Ich konzentriere mich auf meinen Rhythmus, auf meinen Schwimmrhythmus und ja, man denkt viel darüber nach, was man dafür getan hat, also wie viel man trainiert hat dafür. Das geht einem auch durch den Kopf die ganze Zeit beim Schwimmen. Und das sind dann auch so Momente, wo man sich immer wieder, wenn man kurz vorm Aufgeben ist, so erinnert, okay, jetzt das ganze harte Training, jetzt war ja nicht für nichts. Natalie hat ein großes Ziel. Sie will die Oceans 7 meistern. Die weltweit größte Herausforderung für Langstreckenschwimmer. Dafür muss sie 7 Strecken schwimmen. Die Cookstraße bei Neuseeland, die Tsugaru-Straße in Japan, den Ärmelkanal, den Nordkanal zwischen Irland und Schottland, die Straße von Gibraltar, den Santa Catalina-Kanal bei Los Angeles. Und der längste, der Kaiwi-Kanal bei Hawaii. Den hat die Marburgerin dieses Jahr als erste Deutsche bezwungen, in 15 Stunden und 5 Minuten. Dabei geriet sie sogar in Lebensgefahr. Jetzt in Hawaii zum Beispiel hatte ich Glück im Unglück, so 500 Meter vorm Ziel hat mich ja dann diese portugiesische Galeere erwischt. Die zählt ja auch zu den giftigsten Quallen der Welt. Diese portugiesische Galeeren, die haben ja bis zu 40 Meter lange Tentakeln. Der Körper an sich ist ja recht klein, der schwimmt an der Wasseroberfläche. Deswegen sehe ich den auch gar nicht, wenn ich da reinschwimme. Man merkt halt einfach einen also wirklich extremen Schmerz, wie so einen stechenden Schmerz. Und danach sind das eigentlich, kann man sich vorstellen, wie so Verbrennungen am ganzen Körper dann, oder da, wo sie einen erwischt. Man muss die Tentakel natürlich danach auch abmachen, sodass es nicht noch weiter in die Haut brennt. Nur beim Schwimmen selbst ist natürlich auch wieder ein Nachteil, wenn ich dann die Tentakel anfasse, dann habe ich es natürlich auch an der Hand. 5 der 7 Strecken hat sie gemeistert. Nur der Nordkanal und die Cookstraße bei Neuseeland fehlen ihr. An Neuseeland ist sie bereits 2-mal gescheitert. Zum Beispiel bei meinem ersten Versuch hatte ich 5 Stunden, da habe ich gedacht, ich bin im Pool. Und dann auf einmal, von jetzt auf gleich, waren 3-4 Meter hohe Wellen und die Strömung war gegen einen. Teilweise heißt das auch, wenn man dann eine Stunde schwimmt, kommt man 200-300 Meter weit. Da nehme ich mein Getränk und die 200-300 Meter, die ich geschwommen bin, schwimme ich wieder zurück, sobald ich 10 Sekunden stehen bleibe, weil die Strömung so stark ist. Und dann kommt man natürlich nicht mehr von der Stelle. Bei den Oceans 7 gelten strenge Regeln. Kein Neoprenanzug, keine 2 Badekappen gegen die Kälte. Das Begleitboot darf niemals berührt werden. Essen und Trinken ist nur im Wasser erlaubt. 2 Observer, also Beobachter, sind dabei, damit die Regeln eingehalten werden. Bei ihrem ultimativen Abenteuer erlebt Natalie auch die Umweltverschmutzung hautnah, im wahrsten Sinne des Wortes. Von Europaletten bis gut viel Plastik, extrem viel Plastik. Selbst in Japan, wo man so wirklich am einsamsten Ort ist, im japanischen Meer, schwimmt Plastikmassen rum. Da schwimmt man dann gegen eine Plastikplane oder Plastikflaschen. Natalie hat viele Rekorde aufgestellt. Es ist fast ein bisschen schade, dass kaum jemand die Leistung honoriert. Jubelnde Massen gab es auch nach den 44 Kilometern von Hawaii nicht. Ein einsamer Erfolg. Ich glaube, das stellt man sich ein bisschen anders, also schöner vor, als es letzten Endes ist. Weil man ist da an abgelegensten Orten dieser Welt und zum Beispiel in Japan, da kommen nicht mal Touristen hin, da wo ich war. Das sind wirklich
super kleine Orte und teilweise komme ich da auch an Felswänden an, gar nicht mal an so einem schönen Sandstrand, wie man sich das jetzt vorstellt, irgendwie in Hawaii. Erst 21 Menschen haben die Ocean's 7 geschafft, darunter ein Deutscher. Nathalie will nächstes Jahr die Nummer 22 werden als erste Deutsche. Sie ist perfekt vorbereitet, hat einen eisernen Willen und sie trainiert hart. Wir drücken ihr die Daumen. Ich will nicht auf einmal Pop machen und cool sein, sondern ich will machen, was ich will. Ich will Musik machen, die ich spüre und fühle. Es war wirklich ein Befreiungsschlag, weil man auf einmal gemerkt hat, hey, man kann halt doch auch echt sein.